Willkommen zurück zu Kenshi. Ich habe ein kleines Problem. Und zwar bin ich versklavt worden. Jetzt, er ist sacke langsam, weil er selber mega verwundet ist. Sephiroth erholt sich von einem Koma, von einem extrem schlimmen, minus 56. Er wird dreit. Der Exitus, er ist viel länger liegen geblieben und hat es dann irgendwie geschafft zum Aufstehen, hat aber ein verletztes Bein, ist aus dem Grund nicht nachgekommen, also nachgekommen. Er ist gerade mal da rausgekommen, da bin ich wieder reingelaufen, weil ich da aussen Schlägereien gesehen habe. Aber sie sind mir dann nachgefolgt und haben mich zusammengeschlagen. Da sind sie immer noch, die Säcke. Wenn ich Pech habe, klauen sie mir mein Essen, aber ich habe immerhin noch mal fertig essen. Also, ein bisschen aufessen. Nein, sie lassen mich sein. Ja, keine Ahnung, was ich jetzt machen soll. Ich hoffe, der Sklaventreiber holt mich mal noch ab. Oh Gott, der wird jetzt wieder zusammengeschlagen. Ach Gott im Himmel, bitte, gönn einfach. Ja, es sieht auf jeden Fall gut aus. Okay. Puh. Ich habe keine Ahnung, wo er mich herbringt. Ich werde jetzt einfach wirklich immerhin immer noch weiter schauen, was passiert mit mir. Ich habe keine Ahnung. Ich werde mich wieder melden, wenn ich genaueres weiss über den Verbleib vom Sephiroth. Oh nein! Oh nein! Come on! Ich will doch einfach nur sicher sein. Ich will einfach nur überleben. Oh Jesus Gott, der ist stark. Aber ein falscher Treffer und er geht gleich auch wieder zusammen. Er braucht nur einen Stich im Magen. Ei, ei, ei. So stark wird Exitus auch noch. Hopp. Ah. Und da ist es passiert. Bitte raub nicht mich aus, lass mir mein Essen sein. Ah, lass mich doch einfach davon kommen. Ja, wir sehen uns nachher wieder einmal. Also, es sieht so aus. Er hat es geschafft, da innen sind irgendwie immer ein paar Waffen gelegen. Ich habe es geschafft, mir eine auszusuchen. Da, nicht mal so eine schlechte, ehrlich gesagt. Ich finde sie recht gut. Er hat zu essen. Ist das natürlich immer wieder am Essen, ja. Und jetzt hat er es geschafft. So. Weg damit. Wir sind frei. Das Problem ist, wir sehen noch 10% aus wie ein Sklave. Das andere Problem ist, wir sind extrem verwundet und haben da kein Bett. Was ich jetzt könnte machen, ich habe zwar noch nie da reingeschaut, sieht aber nicht nach Bett aus, was ist das? Waffen. Ja, es liegen einfach überall Waffen rum, wenn irgendwo würde Fabric rumliegen. Man kann das mit Dings. Wenn irgendwo würde Fabric rumliegen, könnten wir uns einen Schlafsack machen. Oh, Ninja Blade. Hol dir mal das Ninja Blade. Weil wir sind so verwundet, wir kommen da nicht raus. Darum habe ich überhaupt mich entschlossen dazu, mich frei zu kämpfen, mir meine Fußfesseln frei zu machen, weil ich komme an denen nicht vorbei. Ich muss mich zuerst können erholen. Und wenn er die Fußfesseln noch dran hätte, dann hätte er immer versucht, zum Meister zu kommen. Das ist nicht so gut. Der ist immer noch, ich sage euch, da unten, eine halbe Stunde lang war das Zeug gewesen. Jetzt haben sie mich nicht mal mitgenommen. Da sind wieder Dust Bandits gekommen, da ist wieder ein schwette Sklaventreiber gekommen, dann sind wieder die hungrigen Banditen gekommen. Schlussendlich, der Sephiroth liegt immer noch da, der Rest ist davon. Ah. Was läuft jetzt da oben? Sicher ein Hungriger. Dust Bandit. Okay. Ja, keine Ahnung, was ich soll machen. Ich versuche, wenn der liegt jetzt wahrscheinlich einfach da, bis ich wieder verwache, und er versucht dann, zum Exitus zu kommen. Also, etwas anderes bleibt mir gar nicht übrig. Ja, mal, das ist nicht die schlechteste Waffe, ehrlich gesagt. Ja. Vor allem der Wert von deren ist geil. Ja, ich muss jetzt beides mitnehmen. Kämpfen kann ich halt nur mit der Grossen im Moment. Es hat da noch einiges an Waffen rum. Wenn ich da rauskäme, hätte ich recht viel Geld. Ja? I can't pick that up. Ja. Das kann er nicht, weil es eben auch so eine grosse ist und die haben einfach keinen Platz. Long Cleaver. Ein Horse Chopper hat aber Platz, oder? Ja. Oh. Der ist gut, der ist gut. Das Problem ist... Wow, mega viel Wert. Leute, wir wären reich, wenn wir da nur rauskämen. Wir wären reich. Can't pick that up. Was ist das? Ja, useless. Nimm du noch den Horse Chopper in die Hand. Den oberen Stock hat's natürlich nicht mehr. Ja, der Exitus wird jetzt einfach da bleiben und warten. Er hat noch ein bisschen zu essen. Der Sephiroth ist sich am Erholen auf dem Boden. Ja, Leute, mir bleibt nichts anderes übrig, als einfach zu warten, leider. Wir sehen uns nachher wieder, wenn ich weiss, wie es weitergeht. Aber im Moment ziemlich, ziemlich übel dran. Okay, also ich bin da ein bisschen am Plünderle. Ich habe nichts zu essen. Oh, Gott sei Dank. Jetzt versuche ich wieder da raufzukommen zum Exitus. Der ist vorher wieder zusammengeschlagen worden von irgend... keine Ahnung woher. Einfach eine nackte Frau ist gekommen und hat mit den Füßen zusammengeschlagen. Und sie hat genau meine Chest getroffen, als ich wieder zusammengebrochen bin. Der ist leider hure langsam, der Sephiroth, weil er hat noch einen Helm. Wieso habe ich zwei Stiefel dabei? Ah ja, genau, wegen dem Wert. Die sind noch recht wertvoll. Jetzt weiss ich nicht, ob sich das lohnt. Der Helm sicher. Ich will, der Exodus hat auch noch keinen Helm. Nicht mal so eine schlechte Waffe. Wahrscheinlich werde ich aber ihm gleich Ninja Blade geben, weil er ist der Sephiroth. Verstehst du? Ja. Kack auf den Kack. Das nervt mich. Ja, ich werde jetzt versuchen, zum Exitus da hochzukommen. Der wird sich mal medizinieren wieder. This guy's blown if it goes over the scene that you're an escaped slave. Cooldown. Okay. I don't care. Let's talk about this peacefully. Hand over your cats. Ich hab kein Geld. Okay. Was zur Hölle? Wieso ist er auf einmal da? Nein, Exitus, du schaffst das! Du schaffst es! Oh Gott, hat er eine langsame Waffe. Oh Gott! Nimm die! Jai, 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 jai. Sephiroth, komm! Ich hätte ihm doch einfach mein weniger Geld sollen geben. Ich hab gedacht, ich habe mehr. Los, besieg ihn! Exitus, du kannst es! Ich glaube an dich! Los! Los! Yes! Oi, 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 oi. Gib mir die Waffe wieder. Medizinier dich. Ja, der wird noch lang so kaputt sein. Jetzt hoffe ich. Oh nein! Hast du noch zu essen dabei? Ja, hast du. Sie kommen meistens auf einem los, wenn man zu essen hat, aber die vorher haben mich in Ruhe gelassen. Von dem her habe ich also schon noch Hoffnungen. Sieht gut aus, sieht gut aus, sieht gut aus. Hauptsache wieder vereint. Wir sind dann zwar da noch einen Moment lang gefangen, aber. Hey, Exitus! Exitus! Hey, Sephiroth! Hallo, hallo! Okay, cool. Geh mit ihm handeln. Du entwaffnest ihn mal. Okay, gib ihm einen Helm, gib ihm Stiefel. 31,17, 46, 23. Wir sind beide hure langsam unterwegs. Der hinkt sogar noch. Okay. Und ich bin weit ab von allem. Wartet, ich weiß, die andere Stadt ist irgendwo da. Wir versuchen jetzt einfach, bis dahin herzukommen. Du wirst ihm folgen. Ach Gott im Himmel, schau das mal an. Da muss nur einer kommen, wir sind so tot wieder. Ja, SMS. Weißt du was? Gib ihm das. Machen wir das so. Okay. Du folgst ihm noch. Ja. Also, liebe Leute, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ich hoffe, ich kann dann von einem Erfolg berichten, dass wir irgendwo etwas gefunden haben zum Schlafen. Weißt du was? Wir können zurück da rüber pennen. Oh nein. Oh nein, ist gut, die sind nicht böse. Oh, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Einen schönen zusammen. Ciao, ciao.